Es ist vollbracht, er hat die Macht. Uns gehört das Meer. Ja, oh, zugleich ist die Flagge, zeigt sie. Soll sie uns verdammen, doch wir sterben nie. Joho, steht zusammen, bis die Lord Beckett! Sie, die Verurteilten singen, Sir. Wurde auch Zeit. Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Together Swiss SMP mit mir, Maxtus19 und dem FG. Wie versprochen, machen wir jetzt unser Schiff noch fertig. Jetzt müssen wir natürlich zuerst mal rauf. Huch. Ich habe gerade wieder ein bisschen Lags, aber das ist normal am Anfang. So. Ja, so rauf. Hä, was ist denn da für Blut? Sag mal, was ist denn? Du, da hat's. Der Matrose Da hat hat's Blut am Boden. Schmerzen. Matrose, was? Hä? Jetzt gehört's die Hose. Der Dark ist ja da gewesen Was? und- Dieses Schiff gehört nun die Hose. Ja, voll frech. Was soll das? Was ist das für eine Frechheit? Sie will darum kämpfen. Also die Hose! Soll sie doch kommen, ich habe keine Angst vor so minderwertigen Piraten. Pass auf, hinter dir! Was? Oh nein, sie sind da, sie sind da! Nein! Oh, ich bin runtergefallen! Hilfe, Hilfe, Hilfe! Ich brauche mein Schiff wieder, so etwas geht ja mal gar nicht. Ah, Nein, bist du schon tot? Die Hose, komm, Mausi, nein, mein Schiff! Lass mich so, rauf. jetzt! Ah, ich muss raufkommen. Weg, Die Hose, weg, das überlebst du nicht. weg. Oh, ich bin kaputt. Das gibt's ja mal nicht. Ich habe mein Schiff verloren. Hi Mausi. Du, komm, wir tun das nochmal sammeln, in aller Ruhe Waffen sammeln und dann tun wir nochmal versuchen zurückerobern. Sie hat alles mein Zeug genommen. Ich bin da. Ja, ich mein kämpfe Zeug hat mit sie auch Faust. genommen. Ich kämpfe mit der Faust gegen die Mausi. Mausi, nimm das! Nimm das! Warte, ich komme dir helfen. Da, die Mausi. Jetzt. Die Maus ist drin. Yes, ich habe es zurückgeholt. Oh. Gut, also da im Pirat haben wir. Jetzt zwei sind es ja gewesen. Wo ist der andere? Wo ist der andere? Der ist explodiert, ich habe es gehört. Da, Maus! Ah! Nicht schon wieder! Die Hose ist da. Ups. Mit der Faust. Sie ist runtergefallen. So, stopp, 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 stopp. Ich habe etwas zu sagen. Ich als wichtigster Kapitän und Pirat ever. Ihr seid würdige Piraten. Ihr habt es euch verdient, da helfen mitzubauen. Habt ihr Lust? Immer! Immer. Sehr schön. Also komm, dann teilen wir mal unsere eroberten Sachen ein bisschen auf. Ja, Ich habe plötzlich einen Helm bekommen. Ja, das ist cool, ich bin steinreich geworden. Oh, ein Diamantenschwert. Ja, das ist meins, das ist meins, das ist wirklich meins. Yes, ist es? Ja, ist meins. Was ist da noch mit mir? Das ist mein Bogen, da habe ich noch ein Schwert. Schaufeln haufenweise. Fleisch, wer hat Hunger? Ich, ist mein Fleisch, mein Fleisch, mein Fleisch. Aussehen! Ah, das Bulle kannst du Und jetzt habe ich noch, ja, jetzt habe ich glaube alle, nein, Glasflasche, die ist nicht mal kaputt gegangen. Wer ist da so am Furzen? Gut, irgendjemand hat alles mein Holz für meine Baumstämme. Also meine Baumstämme für den Matrosenmast. Danke sehr. Ich habe noch irgendwo. Schaut mal. Tose und Mausi, haben ihr Lust zum Segeln machen? Da in dieser Ja. Truhe hat es extrem viele Farben. Ihr könnt alles brauchen. Ich mache sonst mal einen Masten. Wo wollen wir den? Nefschi, was meinst du? Da. Wenn wir mal die Tafeln wegnehmen, jetzt wo wir Frieden geschlossen Jetzt, wo wir haben. Frieden geschlossen haben, aber wartet, das Blut, das muss gleich. Tust du das wegputzen? Ah ja, ich bin der Schiffsdeck, Matrose, Kapitän, Putzer, alles miteinander. Ah, da Ja, nur ein bisschen Blut geht gerade nicht weg. nicht. Gut, Was meint ihr zu dieser? Gibt es einen Mast oder gibt es zwei Mäste? Ja, das bin ich mir eben am Überlegen. Ich hätte jetzt vorgestellt einen und dort hinten noch. Ach, ich habe keine Ahnung. Du bist Wäre es nicht Bauer. besser mit dem gleichen Holz, wie er bei der Tür ist? Hm, es geht nochmal andere Farbe. Hast du den von dem? Ich hätte sonst von Gut. dem, ja. Nur her damit. Da gerade ein Mast und wo dann noch? Was meint ihr? Ist das gut da? Oder soll ich eins weiter zurück? Ich finde es gut. Ladies, Sonst ein, ihr habt das schöne Auge fürs Dekorative. Die haben Angst. Die sagen nichts. Ich baue jetzt einmal. Ja, mach Abgebaut das. ist es schnell. Ich schaue zu, wie ihr baut. Ich bin der Kapitän und befehle. Das wieder an. Au! Okay, ich bin nicht der Kapitän. Ich bin gerade. Euterig, Eutere! Nein, ist gut, ich gebe es auf. Ihr habt gewonnen. Ich mache mal so Leitern, um dann raufzukommen. Oder besser gesagt, für die Nefschi zum Runterkommen. Ja, es wäre noch freundlich. Achtung, Maus, ich gang mal auf die Seite, ich komme. Ja, nein, hat nicht geklappt. Oh. Ich hätte jetzt nur gerade gedacht, da hinten vielleicht noch etwas Kleines für ein kleines Dreiecksegel. Was meint ihr? Wo? Da, oh ja. So klein gegen hinten, so ein Dreieck. Warte mal, eins, zwei, da oben müsste es rausgehen. Dann. Voll. So. So, ich mache euch mal eine Leiter. Warte, ich muss da her. Dann könnt ihr eigentlich starten mit dem Segel. Ist es gut, das 4 gegen raus, oder soll ich noch eins nehmen? Ich denke, es ist ein bisschen knapp. Was meint ihr? Es ist ein bisschen knapp. Gell, ist ein bisschen knapp. Dann tue ich doch. Ungerade ist sowieso meistens schöner, finde ich. Das ist wahr. Nein! Hey! Irgendwie haben wir keine gemeint, wir haben Frieden geschlossen. Sind Freunde. Ja, weisst, ich muss auch meine Männlichkeit noch ein bisschen behaupten. Hey! Ja, gegen so viele Frauen, das verstehe ich. Hey! Du auch! Excuse, ich muss durch. So, jeder einmal runtergeschossen, jetzt lasse ich euch in Frieden. Nein! Hilfe, ich gehe freiwillig. Au! Ausi, bist lieb mit mir. Ja, danke. Gut, hast du vielleicht noch ein bisschen weisse Wolle, dann würde ich mal das kleine Dreiecksegel machen. Zwei. Ah, Ich wow. habe nur zwei. Aber schau mal in der Truhe rein. Andere Farbe vielleicht? Oh, das ist schon geplündert worden. Es ist geplündert worden, es hat nur noch hellblau. Okay. Ja, das langt. Mache ich ein hellblaues Segel mit irgendeinem weißen Punkt drin. Ich mache da noch. Oh! Das Skelett ist nicht da. Ja, was willst du? Kills, Kills. Ja, ich habe keine Rüstung, ich sterbe sofort. Brauchst du einen Bodyguard? Nein, ist gut, ich kann es überleben. Ich mache da hinten noch so ein Steuerdings, das haben sie doch einmal gesehen, oder? Ah, ja. Aber keine Ahnung, wenn ich das will machen. 1, 2, 3, 4. Mit dem Haag. Mit dem Haag, ich hätte jetzt einfach Holz genommen. Warte, ja, wir können ja beides austauschen. Kannst du mir nicht einmal bei dem ein paar Leitern antun? Ich muss dann am Schluss wieder weg. Mhm. Oder hast du die in einer Box tun? Nein, ich kann es bei mir, warte, komme ich da nicht durch. Ah, Mist, Crap. Mist, Crap. Und ich habe auch die Musik vergessen, das tue ich nachher einblenden. So, irgendjemandem sein Headset oder besser gesagt Mikrofon macht da so ganz komische Geräusche. Ich glaube, wir haben ein neues Monster, das Piratenmonster. Wer ist es? Darum tönt das so. Danke. Ist es Mausi oder ist es Mausi. Mausi? Immer ich. Ja. Nein, ist ja nicht so schlimm. Ah, ich komme da nicht auf. Ich will wieder mal. Nicht schubsen. Mausi, nicht schubsen. Mausi ist es immer. Immer die Mausi, hä? So, also jetzt mache ich das noch ein Stück höher. Lass mal noch da die Dinge sagen. Oh, jetzt habe ich gerade den Boden gehackt. Geh mal Werkzeug. Hä? Wieso kommt jetzt da eine leere Bottle runter? Hast du mir eine Flasche Rum am Kopf gerührt, Mausi? Ich bedanke mich sehr. Das habe ich gern. Oh, Knochen kommen auch noch. Mm. Sie hat halt, wie sich's gehört für einen echten Pirat, eine Flasche Rum getrunken und die Flasche hinten rausgeschmissen. Voll. Autsch. Nein, also das Steuerkreuz sieht wirklich blöd aus. Ist nicht gut? Ah, ah. Überhaupt nicht. So. Ich weiss nicht, wie ich das machen soll. Mausi, hast du eine Idee? Weißt du, das Steuerkreuz hinten, was es amigs gibt? Da? Also. Also ich brauche jetzt rasch ein Crafting Table und du hast vorher gesagt mit Geländer, gell? Ich würde eben irgendwie so, weißt du? Machen wir doch mal. Ja, aber ich habe nicht mehr, also mehr bringe ich nur an. Was macht ihr für komische Geräusche? Ah, jetzt habe ich extra Geländer gemacht und ihr habt das schon für mich geschafft. Ja, das sind nur meine letzten drei, die ich von irgendwo her habe. Ja, es langt ja eigentlich schon so. Oder meinst du da noch eins her? So. Nein. Wie heisst es? Pinne? Irgendwie so heisst es. Ups. Ja, das Wasser geht eben nicht gut, weil dann das Wasser Schaden macht. Ja, zwar, schau so. Eis könnte schon im Wasser sein. Oh, das wird schön, die Hose. Moment, das muss zuerst vom Kapitän Sephiroth Exitus abgesegnet werden. Nein, ist schon gut. Nein, das wird lässig. Oh ja, das ist gut, Mausi. Ah! Hey, was willst du da? Du musst einfach aufpassen. Du musst einfach immer aufpassen. Ah. Ehemalige Piraten, da geht's rau zu und Ja, her. das stimmt. Das ist wirklich mühsam. Ich muss jetzt mal meine Fleischhändchen vornehmen und mit den Fleischhändchen reinboxen. Also, willst du das Fleisch ins Gesicht? Oh, ein Knochen. Sie hat einen Knochen. Nein! Geh weg! Mausi! Geh weg! Geh weg! So ist der Green Ray nicht mehr da. Jetzt könnte man nämlich Beute machen. Auf Beutejagd? Ja, voll. Jetzt könnte man ein paar Mitspieler umnacken und dann haben wir ein bisschen Beute gemacht. Oh ja. Das sieht wirklich lässig Das aus. ist cool. Schlicht und gut. Ich habe sonst noch ein bisschen hellblau, wenn du willst. Fleischhandschuhe! Ah, du, jetzt hast du natürlich Setzling, so. Oh. Der Setzling ist gezückt. Jetzt wird's böse. Jetzt wird's böse. Wo ist er? Wo ist er? Au, au, au! Nein, Dose, nein! Psst, psst, warte, ich verstecke mich da nur, ich sterbe jetzt. Ah! Nein, nein, nein! Alle Nein! Lass mich, ich schlage eigentlich keine Frauen, wenn es sein muss, aus Notwehr. Süßwasserpirat, Nein. jetzt kommst du dran. Ach, ist das ein schönes Gefühl, wenn einem so viele Frauen anrennen. Ups. Rache. Ich habe noch gar nichts gemacht in diesem Let's Play, ich sag's euch. Ich habe noch wirklich... Perfekt ist es. So sollte Emanzipation wieder werden. Nein, nein. Gut, Hose, du machst das gut, ja. Efschi! Was machst du? Ich flüchte wieder. Au! Ich glaube, wir machen da ein Frauenpiratenschiff draus. Nein! Wenn wir am Sephiroth den Zugang verwehren? Ja! Nein! Nein! Okay, Steffi? wo ist mein Diamantenschwert? Irgendjemand hat mein Diamantenschwert. Ah, es sieht so böse aus. Zwei Frauen mit dem Schwert hinter mir her. Nein, ich sterbe wieder. Nein, ich sterbe wieder. Hat jemand mir mein Diamantschwert? Oh. Jetzt bin ich Ja, gerade auf dem ich Schiff, jetzt glaube, bin ich das ist Beute. Das Diamantschwert ist, glaube ich, Beute. Das kannst du, glaube ich, Oh nein, abschreiben. oh nein. Au! Ah, ah, jetzt wehr mich aber, jetzt wehr mich aber, jetzt gibt's Slaps ins Gesicht. Ups. Holding a bone. Du, So, ein Knochen ist dir nicht gut gekommen. Achtung, er ist auf dem Schiff. Au, die Hose ist durch. Nein, Nefschi, du gehst wieder runter. Nein, nix da. Ah, das ist fast- Es ist so. Kleines Tierfach. Ah! Und killt euch gegenseitig. Ich habe mein Schwert wieder. Oh. Piraten. Piraten sind so gemein. Wieso habe ich so viel pinke Wolle? Das ist überhaupt nicht männlich. Da, nimm das. Das. Ich brauche Wolle. Du brauchst Wolle? Es hat Hey, aber das irgendwie Dreieck wieder, ist auch schön. wieder jenes Blut am Boden da. Also es ist unglaublich. Der Matros kommt gerade putzen. Also ich füge mich jetzt, ihr seid die drei Kapitäne und ich bin euer Putzer. Ist das okay? Gut. Wenn du deine Ich habe meine Lage festgestellt hast Ja. und akzeptieren kannst, dann ist das Emanzipation hat auch bei den Piraten Einzug bekommen. Aber es ist okay, es ist okay. Es geht nicht anders. So. So. Mausi, ist das dein Stuhl, der so quietscht? Hey, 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 ich habe mich gefügt. Es ist alles okay. Oh. Ist alles okay. Ist alles okay. Die Hose. Sie meutert. Sie meutert. Lass sie. Sie meutert. So, okay. Huch. Da, Mausi. Nimm das Pinke. Das passt besser zu dir. Ja, aber schau, es sieht wirklich schön aus, wenn du mit dem Pinken rumlaufst. Du hast noch eine pinke Schlaufe. Die kämpfen immer gegeneinander. Ich kann gar nichts mehr machen. Schau's mal an. Schau mal. Nein. Hey, was heisst da? Schau mal und dann haust du mich. Ja, ist okay. Jetzt habe ich es wieder geschafft. Ich habe es wieder geschafft. So. So. Jetzt Rache genommen und ich gehe jetzt heim. Ah, du bist dort oben. Ja, ich bin daheim. Gut. Was gut? Nein! Gerade gesehen, wie du den Bogen gezückt hast. Ey. Zeig dich. Au! Nein, ich zeig dich sicher nicht. Au! Mausi, nein! Oh. Ui. So. Oh, ich sehe, wir haben schon wieder 17 Minuten aufgenommen. Das ist unglaublich. Ja, ich glaube. Das ist unglaublich. Ui. So. Ich würde sagen, wir verabschieden uns mal. Hört mal auf kämpfen für den Moment. Moment. Hä? Ja. Ich sage bis zum nächsten Mal. Alle miteinander. Ciao zusammen. Tschüss. Tschüss.